Yo Leute, wir spielen Gary's Mod Gun Game zu zweit auf nem Server, der meist Error hat bei Waffen Da ist der Robin weg, ist er! LOL und jetzt ist irgendein Hurensohn gejoint! Ich wollt nur mal anmerken, dass ich richtig schlecht in dem Game bin, aber... Ja, es ist jetzt sowieso so spaßig gejoint, den machen wir jetzt weg Und ich hab btw jetzt... Verbünden uns? Nein, scheiß, verbünden wir unsere kleinen Nutze Ok, fick dich, mach euch beide kaputt Ich mach euch beide kaputt Na, weil du nix drauf aus, Junge! Alter, guck mal, wenn du zoomst... Ja, ist klar... Ich hab' echt noch gekillt, Alter, ich... Ach, so, die Waffen sind natürlich verbackt, Alter! Ja, ja, Error, Error, Error und so... Aber ich nehme mir Rücksicht auf den Jan, deswegen... Ja! Ja, gut, ne? Was du gesagt... Rücksicht nimmst... Oh, das war sogar ne geile Waffe... Ich weiß sogar welche das ist... Welche? Ich weiß nicht, wie sie heißt, aber ich kenn... Ey, der läuft mit dem Messer rum, Alter! Robin, der läuft mit dem Messer rum! Wo bin? Hinter dir! Ich hab' ihn weggefickt... Wieso seh' ich jetzt immer mal die Knarre? Und wieso schießt die Instant, Alter? Und wieso hab' ich Lowlife? Und wieso sind Bananen... Fick dich, fick dich, fick dich, haha, fick dich! Du kleine Nutte, Alter! Alter, guck mal, wenn ich zoome, dann ist es voll verbuggt, Alter! Darf ich mit dem... Mit dem One-Shot-Sniper... Halt die... Ich fick dich trotzdem, Alter! Ohne Scope! No Scope! Ich hab' noch nie zu. Wo bist du?! Fuck! Mann, Alter! Fick dich, du Wichster, ganz ehrlich! Fackst mich jetzt schon richtig ab mit deinen... Nein! Verpiss dich! Was? Verpiss dich mit deinem Messer drun... Machst du ein Gillette-Antio, oder? Stich dich ab in meinem Messer, Junge! So stich dich ab! aber auch mal nach Goyum, Junge Jan, häng dich mal um Ich hab dich jetzt tatsächlich umgedreht, ne? 360 No Scope Junge, ich bin echt hinter dir. Lauf doch nicht weg, Mongo! Fick dich, Alter! Weißt du, wie asozial das ist? Ist bei dir das Scope auch verbackt? Ja Alles klar, Alter. Das Einzige, was bei dir verbackt ist ist dein Kuchen, Alter. Dein Kuchen Aber was ist für eine Scheiße? Was ist für ein Scheiße, aber ganz ehrlich Wieso schießt du mich mit Errors ab? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich verpiss dich Selbstmord, Junge, was da los? Fick dich, Alter, ganz ehrlich, ne? Fick dich Das ist aber so scheiße, ich hab dich versucht zu killen und dann hat er so nachgeleckt, dann hab ich mich selber weggeschmissen Nein! Was? Wieso hab ich die scheiß Sniper wieder? Hä? Weil du dich selbst gemordet hast Boah, ne? Nein! No Scope, Junge, hab ich dich weggefischt! Was ist denn das für eine Waffe, die ich hab, Alter? Ich weiß nicht mal, was die schießt Also ich hab jetzt grad nen Granite Wafer Ja, was macht denn dieses Error? Ich weiß es nicht! Ich bin doch nicht so schlecht, wie ich dachte, meine Freunde, meine Leute, meine lieben Freunde Alter, ich hab keine Ahnung, was dieser fucking Errorwerfer hier macht, ne? Ja, dann hast du genauso viel Ahnung wie ich Robin ist an der Reihe Ich hatte zum Glück letztens ne LAN-Party mit Kollegen von der Firma und damit ganz rein zufällig Counter-Strike gezockt Chorce Alter, ohne Spaß, was ist das für ein Error-Team Es hat nix genützt, es hat aber nix genützt Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, du Slut, du Slut, du hässliche Slut, du hässliche Slut! Du bist du! Oh scheiße, der Server ist so scheiße, Alter Ich hab ihn weg LOL, ich hab irgendwie Kill-Serie oder sowas Ja, obwohl, jetzt bist du so schnell, ne? Jetzt bin ich nicht mehr schnell LOL, das ist ein Dildo-Launcher, was ich hatte Oh, cool Ich weiß nur, dass ich grad eben schneller rennen konnte und jetzt nicht mehr Ja, ja, das ist so ein Bonus, dann kannst du halt ganz schnell Voll behindert, Alter, der lenkt mich eher ab, anstatt dass er mir hilft Naja Das verstehe ich jetzt mal gar nicht, mein Freund, aber überhaupt nicht Kannst du mir das mal bitte erläutern? Wo sind die hässlichen Pimmelkinder? Ist der noch da? Oh Mann! Schwarz musst du anfangen zu schreien Dreckiger Schwanz Da Schießerei, Schießerei auf der 12 Schießerei auf der 12 12 Junge Wo ist überhaupt nicht 12? Hier ist ein Error Hier kann man Leute überhaupt mit diesem Pimmel killen Gar nicht Fick dich, fick dich, fick dich, du hast ein Leck Ich hab ein Leck Ja, du hattest kein Leck, Alter Ich hatte jetzt wieder Connection fällt, Alter Connection Error Ich dachte schon, Alter, ich dachte ich hätte Connection Okay, ich willst mich killen Aber ohne Messer Nicht wie die Gillette abgeben, Mann, du rasierst mich hier nicht mit Shampoo Das ist ein Wichser Robin ohne Spaß, Alter Der Typ regt mich ja auf Der ist einfach nur Profi in seiner Kleiner Hurensohn ist das, Alter Halt einfach die Fresse ab Huch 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 Howst Wenn du dieses Video siehst Stirb In der Hölle Ey, kann ich dich bitte mal versuchen mit der Dildogan zu töten? Ich weiß nicht ob man damit Damage machen kann Kann man, Alter, kann man Dildos machen immer Damage Als ob, Alter Halt dein Maul Wo bist du? Ich kenn' mich aus, Alter Ich kenn' mich wirklich aus Kille doch den anderen Typen Warum unbedingt mich? Bin mal ein zlingamer Mensch Ich hab ihn, ey, ich hab ihn gerade mit dem Ding getötet, ne? Mit der Dildo Gun. Ich weiß nicht, wie man das hinkriegt, aber... Wo ist zur Hölle? Meinst du die Arrow Gun? Jetzt seid ihr gefickt, jetzt hab ich nämlich Crowbar. Crowbar was? Verpiss dich, du missgebohrt. Du bist ne kleine Nutte, Alter, nur weil du nix kannst, ne? Jetzt schießen wir mit Dildos rum. Nur weil du nix kannst, mit Errors schießt du rum, Alter. Von wegen mit Dildos. Was ist denn behindert, Alter? Fick dich, Mann! Fick dich, Mann, du hast Kräfronen. Aber die liegen überall Arrow. Krä! Neue Runde. Mit Arrow aufm Kopf. Ich hab Robert De Niro gekillt. Du bist für mich verarschen, Alter. Du hast ihn jetzt schon gekillt, den nix, ey. Fuck, ich verzieh die Knarre. Robert De Niro! Fick dich! Wo ist der Sack? Ich mach ihn kaputt, ich stech ihn ab. Das kannst du mir aber glauben. Ich stech ihn ab mit meinem Messer, aber gut. Ich mach die Knarre eigentlich. Hau auf zu messen, Alter. Fick dich, wenn du messest, ne? Ich messer nicht. Nur wenn ich scheiß Knarre hab. Oder wenn du low life hast und ich, ja. Immer wenn es sich lohnt, sagen wir es nur so. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich. Fick dich! Nicht mich! Robert! Nein! Du bist ein dreckiger, blöder Hurensohn, Alter. Fick dich, Alter. Du kommst jetzt her und lässt dich messern, Alter. Ich schwöre dir, ich hör auf. Ich hör auf. Ich hab ne Shotgun. Okay, tschüss, ich disconnect, Alter. Fick dich, Alter. Du hättest mich auch mit dem Messer gekillt. Na, halt dein Maul. Junge, ich hatte die Dildo-Gun. Der andere steht vor dir. Ich hatte die Dildo-Gun. Du hattest, schau auf die Dildo-Gun. Du bist ein Wickel, du hattest nicht mal einen Kill. Soll ich mir was sagen, ganz ehrlich? Du hältst jetzt dein Maul nicht, also du hast kein Recht. Als ob ich die Namen noch lese, Alter, wenn da zwei Typen stehen. Ich baller einfach drauf. Kleiner Fotze-Sohn, Alter. Natürlich bin ich ein Fotze-Sohn. Meine Mutter hat keine Schwäche wie deine. Du bist eine Art Geburt, Alter. Komm jetzt her, Alter, du lässt dich... Fick dich, Robert De Niro. Du stehst auf dünnem Eis, Robin, auf dünnem Eis. Auf dünnem Eis. Zieh dich warm an, mein Freund. Jetzt komm ich. Hier gibt es Analpenetration. Was ist das für eine Knarre? Fotzensohn. Ja, nee. Ist das irgendeine Talentsknarre, Alter, die man nicht hört? Was habe ich? Jetzt habe ich wieder das Ding, wo du Raketen schießt, oder? Ah, nee, jetzt habe ich einen Schottie. Scheiße, einen Schottie. Nein, der Knarre, den ich habe, kommst du nicht weiter. Und jetzt habe ich einen Revolver, fuck, Alter. Die gibt nicht mal einen Ton von sich. Ja, ich habe jetzt so einen Revolver, der keine Geräusche macht, Alter. Habe ich dich... Nein, ich habe Robert De Niro gekillt. Fick dich! Du kannst nichts ohne Messer in Alter. Junge, ich hatte auch so einen... No-Skiller, Alter. Alter, die Fresse. Ich bin der Overskiller. Du kannst ja mal bei Killroy lutschen gehen, Alter. Alter, die verraten sich anhand deren Eros, ne? Alter, die haben so behinderte Spawn Points. Ich habe jetzt wieder hier ihre Super-Rage-Mode. Ich raste noch aus, ich sag's dir, Alter. Ich sehe mich schon explodieren. In nacher Zukunft. Alter im Maul. Was für eine Waffe bist du? Warte mal, bis ich anfangen zu heulen, AK-47. Ja, ich auch. Kleiner Forz, Alter. Alter, als ob ich so schnell down bin. Ah, weil du kleine No-Skiller bist, Alter. Du bist No-Skiller, Alter. No-Skiller, Alter. Deine Mama skillt mich. Scheiße, Alter. Ich bin... Ich bin schon wieder zu produzieren, Alter. Ich kleine Hure. Fick dich! Fick dich! Alter. Ich habe euch gesagt, dieses Games. Nicht mein Ding. Was habe ich denn jetzt für eine Knarre? Oh, okay. Die sieht gut aus. Ist das die, wo er Explosives schießt? Nein, nein. Andere. Halt dein Maul. Bist du ein Wichser, Alter? Nein. Warte. Fick dich! Fick dich! Alter, jetzt killt er den auch noch. Junge, ich muss nur nachladen, ja? Ich bin gerade in der Milchpackung festgebackt, Alter. Schöne mal deine Base, Alter. Ja, halt mal dein Maul, Alter. Ich back in Milchpackung fest, ja? Dein Vater trinkt viel Milch. Weißt du, warum? Fick dich in den Nutten! Alter, du bist schon... Du bist ein dreckiger Hurensohn, bist du, Alter. Ja, mit dem Grenadewerfer, Spasti. Bist du ein Wichser, Alter. Immer wieder lauter mir die Kills, Alter. Ich frack die immer so heftig an, weißt du, und der kriegt dann den Kill, Alter. Es ist einfach so unnötig. Zur richtigen Zeit am richtigen Ort bin. Spasti, halt dein Maul, halt dein Maul, halt dein Maul, halt dein Maul, halt dein Maul. Nutze, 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 Nutze. Hurensohn, Hurensohn, deine Mutter hat dich schon. Richtig Opfer, Kind, Alter. Richtig Opfer. Oh, jetzt klaut er uns noch die Sprüche, Alter. Und? Das ist jetzt dein neuer Bro, Alter. Ja, genau, halt dein Maul. Wenn du mich killst... Fick dich, Fick dich, Alter. Wenn du mich killst, ne, ich würde dich rast so aus. Danke, danke, Rob. Danke, dass du ein blöder Wichser bist, weißt du? Genauso wie Robin, dieser blöde Hurensohn. Wenn man an so einer Waffe hängt, Alter, wie ich, ne, es ist unglaublich. Fick dich! Blöder Wichser, Alter. Ich wollte Ninjas sein, Alter. Geh Schwanz lutschen bei Kilroy. Oder bei L'Oreal, Alter, ist mir egal. Du meinst bei Halaschka. Ich war in L'Oreal, da hast du Schwanz gelutscht auf dem Scheißhaus. Fick. Fick dich! Oh, ne, das ist wie die... Dreckswaffe. Boah, die Pussy kommt eh gleich wieder, ganz ehrlich. Da musst du einmal kurz weinen, dann ist er wieder da. So ein Spasti. Das ist so ein schlechter Verlierer, der Junge, ne? Das ist ein bisschen sehr... Ich würde mich, der Junge, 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 der Junge. Vielen Dank.